Es gab einmal drei tapfere Helden, erwählt von einem Artefakt, dessen Namen lautete der Trine. Du kennst die Geschichte über ihr Treffen und wie sie Champions ihres Königreichs wurden. Höre die Geschichte ihres neuesten Abenteuers. Etwas Mysteriöses und Magisches ging im Wald vor sich. Der erste der drei Helden war Amadeus, ein Zauberer. Vielleicht nicht der Mutigste oder der Mächtigste, doch war er schlau und verständig. Dann war da noch Pontius, der Ritter, furchtloser Beschützer des Reichs, der gutes Essen, Tränke und den Kampf liebte. Und zu guter Letzt Soja, eine Diebin. Eine Unternehmerin. Soja, eine Unternehmerin. Sie war geheimnisvoll und in einer dunklen Nacht nur ein vorbeihuschender Schatten. So. Machen wir gerade mal Start. Ja, herzlich willkommen. Amadeus, der Zauberer, schlief in seiner Hütte. Das war der Ort, an dem er seinen Feuerballzauber studieren konnte, verborgen vor den spöttischen Augen seiner Frau. Hey, mach das aus. Ich bin hier am Schlafen. Nein, ich habe halt gerne eine gute Taschenlampe. Taschenlampe. Was ist denn? Wer ist da? Okay, Es ist Gott. Jetzt haben die endlich fertig gelabert. Willkommen zu unserem neuen Projekt, Trine 2, damals richtige, nicht nur Testversion, aber nur das zweite. Schau, wie er mit seiner Hand rumfuchtelt. Ich Ui. Bin der Gelbi, ich bin der MP Dragon. Ich bin der Blaue, ich bin der Name, den niemand kennt. Wuhu! Ich habe Kiste gemacht. Kannst du jetzt auch noch eine machen? Yeah. Wir sollten mal weitergehen. Okay, ja. Laufen wir mal dem Licht nach. Eben, das Game Trine 2, Wie seltsam. Ja, spielen wir jetzt mit euch, sozusagen. Wir machen einfach Parts von 15 bis 20 Minuten, je nachdem, wo wir gerade einen Checkpoint haben. Ah, springen mit W, haben wir nicht herausgefunden bis jetzt. Oh, Ist auch so selten. Hast du es auch nicht geschafft? Wir können, glaube ich, auch. Ah, Ah, wir da- müssen auf da- die Dings rauf. Wir hätten auch einfach können Kisten machen, weißt du. Wow. Wir haben noch die Kugel vergessen. Der Weg nach vorne war Welche blockiert. Kugel? Doch würde Nein, ich bin das den ausgeflippt. Großen Zauberer Amadeus nicht aufhalten. Mit seiner Magie Die Kugel. Ja, konnte genau, er die müssen wir Dinge immer sammeln. anheben. Und jetzt noch die dort oben. Warte, das kann man auch so machen. Und der da auch. Ja, genau. Ah, ich habe ihn geholt. Ja, wir haben nicht zusammen. Nö. Aha, da müssen wir runter durch. Ja, wir müssen den Stein wegrühren. Amadeus konnte zudem Kisten aus dem Nichts herbeizaubern. Ah, schon wieder geholt. Muss ich jetzt das nächste holen? Wow. Wo ist es? Ist es Schwabigkeit? Ich sehe es nicht. Oh, ich habe es, glaube, da hinten gerührt. Wo hinter? Da ganz hinten. Oder auch nicht. Wo ist es hin? Haben wir jetzt schon eins verloren? Ja. Wie macht man die schon wieder kaputt? Wie hast du das gemacht? Oder habe ich es gemacht? Die sind beim Teil von selber kaputt, habe ich das Gefühl. Nein, mit Q kannst du sie schliessen. Ah, da oben ist noch eine, schau. Wo? Das Licht Geh mal auf bewegte die sich durch Kiste den drauf. Wald und führte Amadeus weiter. Okay. Zwischen Angst und Staunen hin und her gerissen, folgte er ihm. Uhu. Ups, runtergefallen. Du musst da nicht draufstehen. Nein, wir müssen Ah, nein. da eine Kiste drauf machen. Ja, genau. Da, weg da. Ich rühre dir einfach die Kiste auf den Kopf. Ey! Okay, Mann. Siehst du, da muss man einmal den King dran, nachher geht's schon. The King, okay. Ich verlange zu wissen, Wow, was ich bin hier einfach passiert. verschwunden. Er verlangt zu wissen, was ist. Ja. Verstehst du es gut? Ich muss, glaube, noch die Musik ein bisschen runterstellen und die Stimme rauf. Mir ist gut. Oh, schau, der Fettwanz. Pontius. Der Pontius! Amadeus, Pack deine Sachen. Wir müssen das Königreich retten. Ja, genau. Oh, das geht gar nicht, Porphyus. Ich habe Kinder zu Hause, die auf mich warten. Ich kann nicht. Nö, weißt du, er hat Kinder Aber die deine Heime, Magie wird gebraucht. Das Königreich ist in Gefahr. Aber er lebt irgendwo im Dieser Wald. Albtraum jemals enden? Trotz seiner Proteste wusste Amadeus, dass die Helden wieder einmal gebraucht wurden. Wie bist du hier gelandet? Dann hör mal zu. So, jetzt. An dem Abend zog Pontius Oh, aus, das Huhn. da es auf den Bauernhöfen Ärger Wie hat gab. man schon wieder? Kriechende Ranken waren dabei, die Felder zu übernehmen. Ah ja, so hat man den Hammer. Oh, wie hat man den? Mit dem Mausrad musst du drehen. Und ihm eine Lektion mit meinem Schwert erteilen. Am Schwert ist für die da gerade besser. Hä? Oh, Kürbis! ich bin dann der Rot, Gibt gell? es heute Ja, du bist immer der Kürbiskuchen Rot. zum Abendessen. Du bist ja vorher auch schon der Rot gewesen, oder? Also ich bin vorher schon der Gelb gewesen, das Pontius weiss ich. durchsuchte den Bauernhof, doch fand er dort niemanden. Die Fieslinge müssen beim ersten Anblick Jo, von mir das haben wir ja schon geflogen gespielt. Tutorial. Könnt ihr auch Das schauen, die testet Demo-Version. Wow, Wow! an das habe ich mich jetzt gerade nicht mehr erinnert. Ah ja, da brauchen wir jetzt den Hammer, schau. Oh, jetzt kommt der fiese Ding sein. da. Das sieht gefährlich aus. Ah, weißt du noch den Bug? Wenn wir es wieder Ah, ja. ausprobieren? Nein, Hoffentlich besser passiert- nicht. Hoffentlich passiert er auch nicht. Ja, ich weiß, wie er passiert. Oh, aber es ist die Schlange. Wenn wir runterkommen und nachher gerade das Seil schiessen, Flix des Unkrauts. dann Euch werde ich helfen. ist nicht gut. Also das Ich heisst bin nicht gerade am Anfang Pontius das Seil der schiessen. Mutige und ich werde nicht im Kampf gegen Pusteblumen Wir sehen jetzt nicht gerade, was wir gemeint Kann man haben. da überhaupt verlieren? Nein. Nein, da kannst du Nein. gar nicht verlieren. Nein, wir wollen nicht sehen, was wir meinen. Pontius hatte nie verstanden, Ja, nein, schon nicht, was aber- genau der Trine tat. Ich weiß gar Aber nicht mehr. er wusste, dass das Artefakt Machen wir einfach ihm jetzt, helfen bewegen wir uns nicht. Pontius war glücklich. Er konnte sich keine bessere Aufgabe denken, als sein Königreich zu retten. Okay, Spät in der Nacht Eben, war letztes Doria Mal. in den Schatten Ah, bis mal verborgen, schnell rück. versteckt Hat vor man dem da bei den schimmernden Ding Mondlicht. rausgeschossen. Okay. Letztes Mal haben wir, ich glaube, das haben wir sogar im letzten Test haben wir das gehabt. Da haben wir am Anfang ja, das Seil aufgeschossen und dann sind wir wieder dort gewesen, wo wir das vorher mit diesem gewesen sind. Aber Das haben etwa einfach nicht viermal können machen. nacheinander. Wie geht das schon? Ah ja, genau. Mit der spiele ich eigentlich am liebsten. Oh ja, nur dass ich es nicht mehr kann. Genau das wollte ich machen. Soja glitt durch die Stadt, leise wie ein Flüstern. Haben wir da unten noch etwas gehabt? Oder stirbt man da? Oh nein. Das ist eben nicht, was passiert, wenn man runtergeht. Dort hat einfach ein Seil gehabt, du hast gar nicht können runterfallen. Und da? Da könnte man runtergehen. Gehst du Also, unten durch da? Ich bin jetzt unten dran, ja. Bist du oben durch? Ja, dort hat es einen so einen komischen Ding gehabt. Da ist jetzt nichts gewesen. Dann sah sie ein flimmerndes Licht oben Du musst in da der vorkommen. alten Kirche. Ups. Nein, wieso schaffe ich das nicht mehr? Noch nicht über, gell? So, jetzt können wir. Ah, noch weiter rauf Wir müssen müssen wir. rauf, ja. Jetzt. Der Trine. Wie lästig. Was tust du hier mitten in der Nacht? Hat Bist die einen du nicht Bart? mit deinen Tricks und mit Aha, nein, Ich glaube nicht. Dafür gibt es eine absolut gute Erklärung. Sagt mir, wo gehen wir hin? Das wissen wir noch nicht. Etwas Seltsames geht vor. Ein neues Seltsames. Wagnis. Sollen wir gehen? Nein, ich glaube, wir gehen nicht, oder? Nein, bleib mal da. Also war der Trine wegen der drei Helden gekommen und das Abenteuer war bereit für sie. Brum, brum. Amadeus sorgte sich um seine Familie. während Pontius sich auf ihre neue Aufgabe freute. Soja stellte sich natürlich vor, was für einen sagenhaften Schatz sie finden könnten. Okay. Hast du eigentlich die Stimme laut genug gestellt, dass man sie auch versteht, wenn wir noch etwas nebendran am Schnurren sind? Also wenn wir nebendran am Schnurren sind, dann versteht man sie sicher nicht. Ja, du Start. könntest so laut eben stellen. Das Spiel ist aber schon hure geil gemacht. Also jetzt so von den Effekten und so, Grafik. Lasst das Abenteuer beginnen! Okay, Wo sind wir? Wohin hat der Trine uns gebracht? Oh nein, ich hab's, glaube ich, eingestellt, dass Nein, wir beide es ist schon die gleichen gut. können sein. Was? Wir können beide die gleich sein? Ja, Ah ja. Ja, ist ja egal. Wir dürfen einfach nicht beide die gleich sein. Ja, ich kann es sonst das nächste Mal wegstellen. Ja, normalerweise könnte man eigentlich nicht zweimal die gleiche Person sein. Eben. Nein! Au! Was machst du? Oh, dort oben muss man mit der Kriegerin da. Dort rauf? Das ist im Fall kein Kriegerin, gell? Wo bist du jetzt? Hm. Bist du oben? Nein! Warte. Ist jetzt auf dem Teil aber noch etwas nicht, oder? Nein! Es ist dort oben etwas. Ah, da unten. Da braucht man den. Ah, Jetzt einfach so. es rollt etwas auf mich zu. Was ist jetzt dort oben noch? Du hast doch das gerade Da sind gehalten. Kugeln. Wo? Ah, Da in dort oben. Oder wo meinst In der Mitte. du? In der Mitte? Ah ja, dort. Ich komm nicht rüber. Die Kugeln Nimm sind so Punkte. Und mit diesen Punkten kann man sich nachher irgendwo im Shop. Nimm den Magier und lüpf mich rauf. Ah ja. Warte mal, hier, da. Hä? Es geht irgendwie nicht. Kommt mal schnell. Au. Ich kann sie nicht auflüpfen, wenn du drauf stehst. Geil. Ich hab gemeint, früher ist es gegangen. Ist das auch? Vielleicht haben sie mal gepatcht. Warte, da unten hat's noch eine Kiste. Ja, jetzt bringt's nicht viel. Geh mal schnell drauf. Aha, ich kann die Unterkiste auflüpfen. Warte, das ist eine gute Idee. Aber es kippt um. Nein, es geht irgendwie gleich nicht. Tun die Oberkiste jetzt mal einfach auflüpfen und nachher gump ich drauf und nachher kann ich gerade weiter gumpen. So! Okay, warte. Geht's? Nein! Irgendwie stellen wir uns ein bisschen dumm an, habe ich das Gefühl. Warte schnell. Warte, ich nehme mal die. Geh mal da drauf. Siehst du, wie man das macht? Ah! Ich habe sie geholt, gell? Muss jetzt einen anderen nehmen. Der bist du doch immer gewesen. Der, wie heißt der? Pontius. Wo bist du jetzt wieder? Ich komm da nicht raus. So. Warte, machen wir mal eine Kiste, da oben hat's noch eins. Oh, Checkpoint. Okay, dann müsste ich auf das Blatt rauf. Wow. Komm, Komm da. komm auf die Kiste drauf. Ja, ich muss zuerst dort rüber kommen. Du musst dich ein bisschen mehr rüberschieben zu mir. Ja, jetzt noch so, dass ich raufkomme. Ich seh's eben nicht. Ich muss auch drauf kommen, siehst du mich nicht? Nein, jetzt sehe ich dich. Ups. Und komm jetzt drauf. Warte, sonst hol mal noch die Kiste, die dort unten noch ist. Nein, geht schon. Komm, hopp drauf. Ja, du musst schon schnell. Komm von Warte, meiner ich mach's Seite her. einfach so. Nachher kannst du gleich weiter gumpen. Au. Ich kann auch so da überschwingen. Das müsste eigentlich gehen. Oder auch nicht. Jetzt bin ich da unten. Ah. Was machst jetzt du? Okay, ich nehme den Magier. Und tun jetzt mal den Baumstamm da rüber. Du mal den Baumstamm weiter rüber. Noch weiter. Gut. Da. Es steht immer Objekt zerstören mit 2. Hä? Wie soll denn das gehen? Ah, da muss man das Wasser, was Nein, mache du ich? tust sie Das mit Q zerstören. Hey, da ist auch noch so ein Ding. Hast du das nicht gesehen? Nein, wo? Das da? Ah, die kann man zerstören. Ja. Kommt man da irgendwie rauf? Ah, du musst, glaubst den Baumstamm runterziehen. Ja, Ah nein, ja, man muss ja da die ich hab Pflanzen lassen wachsen, genau. Geh drauf. Fail. Okay. Ah, jetzt wächst noch mehr. Hast du jetzt alle schon? Nein. So, jetzt haben wir fast alle. Nein, jetzt auch. Ich kann's. Ah, dort oben jetzt aber noch mehr. Hast du alle? Dieses Wasser ist echt mächtig. Ich sollte mal versuchen, ob das auch bei Kartoffeln klappt. Wieso Kartoffeln? Wer interessiert sich für Kartoffeln? Wow, was machst du? Ich hab's auch Ah, gesehen. das ist ein Stein. Hey, wir haben runtergefallen. Levelaufstieg. Warte jetzt, wie kommt man in Level-Menü-Dings rein? Was? Ich weiß nicht, wie man ins Level-Menü kommt. Wow, nein! Was machst du? Ich glaube gerade runtergefallen. Kommt da nicht runter, weil es gibt, glaube ich, einen anderen Weg. Ich sehe da gerade nichts. Doch, gegen rauf gibt es, glaube ich, noch einen. Nein. Aber nur so eine Frage. Das ist Escape? Nein. Ich weiß nicht, wie man ins Menü kommt. Da kann ich sogar schreiben. Oh mein Gott. Ah ja, mit Tab, genau. So, jetzt. Was wollen wir nehmen? Ich will raufkommen wieder. Was sollen wir zuerst upgraden? Weiß nicht. Frostschild. Bewegungsunsichtbarkeit. Frostpfeil. Wenn wir mal für Dings einen Frostpfeil nehmen. Oder dass der andere. Ah, dass wir können zwei Kisten machen, das ist, glaube ich, mal das Wichtigste. Upgrade kaufen. Ah, nö, du musst es machen, weil du der Host bist. Aha, Tab ein drücken. Eispfeil. Nein, Frostpfeil. zwei Kisten beim Zauberer. Oh, zwei Kisten mit Zauberer. Upgrade kaufen. Bam. Okay, Ist jetzt doch schon oben weiter? Ich bin an der ganzen versucht raufzukommen. Ja, es ist dort aber nicht mehr. Schau, jetzt kann man zwei Kisten. Oh, welche nimmst du? Dann nehme ich die. Geh du auf rauf. Wir kochen den großen Dicken. Was haben gekocht? Die Dose? Die kochen's. Keine Lust, sorry. Bogenschütze umbringen. Stirb auch. Ah, fail. Das ist ein dummes Licht. Kannst du die dort oben mal umbringen? Ja, ich bin dran. Und ich brauche sehr viel. Okay, gut. Und jetzt Sind wir dafür gehst du rauf gerade. Kobolde zu erschlagen? Eine einfache, unkomplizierte Aufgabe. Ich mag Geh da drauf. sowas. Ich Wow. nicht. Für. Da könntest du drauf. Du kannst zwei machen, gell? Dann würde ich auch raufkommen. Gut, also. Wie kann man die zerstören? Mit Q. Aber musst du eigentlich gar nicht. Ja! Das war jetzt gut gewesen. So können wir sehr schnell für sein. Ja, ich kann es jetzt gleich unten schauen. Ich komme da nicht auf ah, jetzt. Oh, Warte. Ah, jetzt ist es jetzt so. Checkpoint. Wie kann man da mit der rauf? Ey, da oben hat es noch ganz viel von diesen Dinger, gell? Wer sich fragt, wieso wir schon meistens wissen, was wir machen, das war eben in der Demo-Version, gewesen, falls ihr die noch nicht geschaut habt. Später wissen wir dann auch nicht mehr genau, wie es ist. Muss ich jetzt das machen? Ah ja, dort unten hat sie auch noch eine Kiste. Warte erst, ich muss sie dort anstecken. Aha, warte, ich muss schnell die da unten holen. Ich kann es immer drauf kommen. Früher hätte man einen noch können da rauflüpfen, jetzt nicht mehr. Ich muss noch eine Kiste haben. Ja, das wird jetzt irgendwie ein bisschen blöd. Wie mache ich jetzt das am schlauesten? Kann ich die unten rausnehmen? Ah ja. Yay. Hä? Habe ich gerade drei Kisten gemacht? Nein. Doch. Eine habe ich. Was? Eine hast du. Wo Können hast wir denn du noch eine beide? Kiste gemacht? Dort unten hat es ja noch eine. Hey, Ah. gang nicht dort drauf. Aber jetzt haben wir drei Kisten. Du und der da drauf. Oh, Warte. ich kann vier machen jetzt. Können wir vier machen? Jetzt sind meine beide weg. Es ist, glaube ich, weil sie so weit voneinander entfernt gewesen sind. Wie sollte man dort raufkommen? Hast du eine Ahnung? Ah, ich weiß auch nicht. Was? Ja. Look. Ich zeig's dir. Aha, so. Und dann noch so eine. Da noch. Und jetzt brauche ich noch einen zum Raufkommen. Ja, da hast du ja die. Ja. Ja, das ist noch mal ein bisschen höher rauf. Nein, ist zu tief. Okay. Du, die eine Kiste da, die Oberkiste. Vielleicht muss hat es kaputt weiter machen. vorne noch eine. Warte. Da hat es noch eine, genau. Oh, da hat es auch eine Feuerblume. Die Oberkiste könntest du auch kaputt machen. Und erst nachher rein tun. Oder wir machen es einfach so.